Ich bin seit 7 Jahren in Deutschland. Ich habe meine Bachelor als Bauingenieur im Iran gemacht. Dann habe ich 3 Jahre selbstständig gearbeitet und dann bin ich nach Deutschland gekommen und arbeite ich als Energieeffizienzexperte. Und das war ein langer Weg und auch schwerer Weg, aber hat sich gelohnt. Mein Name ist Sina. Ich komme aus dem Iran. Ich bin 32 Jahre alt. Meinen Master habe ich in Green Building Engineering an der TH Köln gemacht. Ganz am Anfang, ich war fertig mit meinem Bachelor. Ein Kumpel von mir wollte nach Deutschland und Österreich und hatte Deutschkurs eigentlich besucht und hatte mir gesagt, ja Sina, du kannst Englisch, wenn du willst, kannst du eine neue Sprache einfach lernen. Und wenn du Interesse daran hast, kannst du natürlich auch nach Deutschland weiter zu studieren. Ich bin so ein Typ, dass ich muss alles planen. Das heißt, musste ich auf jeden Fall vorher wissen, wie ist das mit der Visum, wie ist das mit dem Arbeitserlaubnis, ob das zum Beispiel viel kostet, hier zu studieren, wie ist das mit der Wohnungssuche. Und alle diese Themen, die spielen natürlich eine große Rolle. Aber manchmal gibt es auch Überraschungen. War ich wirklich happy, wollte ich mit der Uni-Zeit anfangen und ein bisschen Uni-Life haben und erleben hier in Deutschland. Und dann war Corona. Und das war wirklich ein großer Pech für mich. Und dann bin ich gerettet von dem WG-Leben. Ich hatte Glück. Und dann habe ich eine WG gefunden mit 2 Mitbewohnerinnen, die beide Deutsch waren. Ich konnte mein Deutsch verbessern. Und mit dieser Möglichkeit war auch für mich eine offene Tür zu der Kultur, zu dem Leben in Deutschland und auch diese Sprache zu lernen. Für Deutsch zu sprechen, muss man einfach keine Angst haben, muss man einfach machen und dann irgendwann kommst du da rein und dann lernst du immer besser und besser einfach machen. Sina ist, glaube ich, einfach eine Person, die sich traut zu sprechen. Und also wir haben von Anfang an Deutsch miteinander geredet. Es war für uns auch wie nie ein negatives Thema, sondern eher immer auch beeindruckend für uns, wie schnell Sina einfach auch gelernt hat und Fortschritte gemacht hat. Ich bin als Student nach Deutschland gekommen, das heißt mit dem studentischen Visum, und dafür brauchst du ein paar Voraussetzungen. Eine der wichtigsten ist die Finanzierung, das musst du irgendwie nachweisen, entweder mit dem Sparkonto oder was anderes. Und das habe ich natürlich auch gemacht. Ich hatte auch verschiedene Nebenjobs und irgendwann habe ich gesagt, ich würde gerne in meine Branche eigentlich einsteigen. Und habe ich das beworben, ganz normal von den Jobangeboten, die im Internet waren, und bin ich bei Indicamus gelandet. Wir machen energetische Sanierung bei Gebäuden und ich berate auch Wohneigentümergemeinschaften. Also wir haben schon früh gemerkt, dass Sina nicht nur eine fachliche Kompetenz mitbringt, sondern auch extrem teamfähig ist. Das, was wir hier als junges Team wirklich sehr wertschätzen, dass wir hier zusammenwachsen. Und Sina ist inzwischen also zu einer leitenden Rolle aufgestiegen und einfach ein wichtiger Bestandteil unseres Unternehmens. Ich bin richtig stolz darauf, dass ich alles auch auf Deutsch mache, und ich bin auch richtig stolz, dass ich was mache, dass es wirklich Sinn macht. Und ich habe meine Arbeit, meine Kollegen, die wirklich für mich auch richtig Spaß macht, mit dem zu arbeiten. Deswegen würde ich sagen, Deutschland hat für mich eine große Bedeutung und ich zähle das fast als zweite Heimat für mich. Eine der Schwierigkeiten, würde ich sagen, hier ist der Visum zu verlängern. Und es gibt sehr viele Bürokratie in Deutschland, das kennen wir alle. Und das ist die Sache, dass man vielleicht verbessern kann. Aber am Ende hat das geklappt und hat sich gelohnt, dass ich jetzt bei Indicamus bin. Ich würde sagen, von außen zu entscheiden, ob man hier arbeiten kann, es ist nicht so einfach. Für mich war es so, ich habe erstmal angefangen hier zu studieren und dann habe ich gemerkt, ja, kann man auch vorstellen, hier zu arbeiten, und das hat auch gut geklappt. Hier habe ich ein Gefühl gekriegt von der deutschen Kultur, wie funktioniert das, ob das etwas für mich ist oder nicht, und dann langsam einfach hier probieren und dann irgendwann hat es geklappt und habe ich gesehen, es ist für mich. Der Wichtigste hier ist eigentlich Deutsch zu reden, und das würde ich auf jeden Fall empfehlen. Gehen zu Leute, mach einfach alles mit den Partys, Feierabendbier, und sei offen und mit den Leuten einfach Spaß zu haben, und gleichzeitig könnt ihr auch diese Kultur kennenlernen. Ich würde einfach so offen und ehrlich sein und sagen, ja, es ist schwierig, aber am Ende, das lohnt sich.